Lieber Steinbock, herzlich willkommen zu deinem Mai-Taroskop. Mai 2024. Schauen wir uns an, was er für dich bereithält, wie er sich gestalten möchte. Energetisch, praktisch, zwischenmenschlich. Was wird wichtig? Was ist ausschlaggebend? Was sollte eventuell am besten ganz außer Acht gelassen werden? Zu diesem Video wie immer bei mir eine Extended-Version. Den Link dazu findest du hier unterhalb dieses Videos in der Infobox. Drück drauf, du wirst automatisch weitergeleitet. Suchen, du wirst viel suchen, eventuell weil du Dinge verlegst und dann findest du sie doch genau vor der Nase. Dann, die ersten zwei Themenkarten kamen schon. Etwas, wo du schon lange eine Vermutung hast, ein Gefühl hast, möchte verändert werden, beendet werden. Du gehst teilweise, vor allem um den 13. Mai herum, gibt es 3 bis 5 Tage, in denen du auf Rückzug gehst, Innenschau abhältst. Auch teilweise, du isolierst dich von allem und jedem, doch du fühlst dich auch selbst isoliert. Aus dem Gefühl der Isolation gehst du dann tatsächlich in die Isolation. Halte dich in der Natur auf, die Natur lädt dich wieder auf, erde dich barfuß auf dem Boden von Mutter Erde, ansonsten kann gar keine Erdung stattfinden. Bitte denkt dran. Kinder, ein Thema. Ein Vorgesetzter, ein Chef verlangt von dir das Unmögliche. Neongrüne Striche. Manch einer von euch geht auf Abenteuer, Urlaub, vielleicht übers verlängerte Wochenende, wie auch immer. Zelten ein Thema oder aber sogar, ja schau her, ein Thema oder aber auch sogar, dass ihr eventuell in die Wüste geht und mit den Nomaden zieht. So, das, was beendet werden möchte, ist aber noch so aktiv. Es ist, der Kopf sagt dir, kümmere dich drum. Dein Herz sagt, lass sein, lass ruhen. Eine innere Zerrissenheit, ein innerer Kampf. Du bist fast am Ziel, lieber Steinbock. Du bist fast am Ziel. Doch welches ist dieses Ziel? Das Ziel ist eine Öffnung bezüglich des Themas der Einsamkeit und der Zweisamkeit. Du wirst in diesen Tagen, wo du dich selbst von allem und jedem isolierst und Innenschau abhältst, sehr viel erkennen dürfen. Nimm dir die Zeit, denn danach wird alles viel, viel einfacher. Du bekommst ein ganz neues Bewusstsein, ein sehr, sehr erweitertes Bewusstsein, das nach diesen Erkenntnissen, die du dort erlangen durftest, wirst du dir sagen, was habe ich mich so lange so selbst beschwert. Schauen wir uns die Hauptenergie für dich an im Mai. Ja, wunderbar, gut möglich, dass du mit einer Jungfrau
verbunden bist oder eine Jungfrau für dich ausschlaggebend wird. Es ist, der Mai ist für dich magisch. Warum ist er magisch? Weil du dadurch, dass du diese Erkenntnis erlangen darfst, diese neuen Ausrichtungen erkennen darfst, neue Blickwinkel bekommst, erkennst du sehr, sehr viele Zusammenhänge, wie alles ineinander verwoben ist, war und ist und vor allem, welche Rolle du in dem Ganzen spielst. Es geschieht immer so, wie wir es wollen, im Guten wie im weniger Guten. Denn auch die Ängste sind eine Manifestation, nicht nur die Wünsche. Das darfst du erkennen. Ein Scharnier, ausschlaggebend. Du erkennst auch, sei es an dir selbst, die Eigenschaft, wenn man sich manchmal etwas vormacht, vor allem aus welchen Gründen, die Absicht dahinter, doch du erkennst auch die Zusammenhänge, wo du bezüglich der Liebe, der Gefühle dir selbst etwas vorgemacht hast. Du machst dir Gedanken über ein Wasserzeichen, Fisch, Krebs, Skorpion, welches eventuell momentan gesundheitliche Probleme hat, doch das ist zweitrangig, sie sind nicht, ich fühle es nicht als sehr gravierend, sondern über diese gesundheitlichen Probleme des Wasserzeichens erkennst du erst einmal, welche Gefühle, welche immensen Gefühle du eigentlich für diesen Menschen hast, hegst, spürst, die du so lange zurückgehalten hast, beziehungsweise gar nicht zur Kenntnis genommen hast. Es wird eine Lösung gefunden, eine sehr, sehr gute Lösung wird gefunden. Bezüglich deiner Sorgen, wie es weitergeht. Diese Sorgen lassen dich teilweise schon an dir selbst zweifeln, lieber Steinbock. Doch dort ist ein Mensch, der 2 Schultern hat, dich mit offenen Armen empfängt. Und im Mai, denke ich, bist du erstmals bereit, dies anzunehmen. Ein Greif wird ausschlaggebend. Eine Münze und die Zeit. Du möchtest mehr Zugang zu dir selbst. Manchmal fragst du dich, ich spüre mich nicht. Andere
veranstalten Dramen wegen ihrer Gefühle. Doch du hast immer ein Pokerface. Und auch dort wirst du über dich selbst nachdenken und sagen, spüre ich mich eigentlich? Du tust, doch auf eine andere Art und Weise. Sagen wir, sie sagen eine pragmatischere Weise. Du kannst sehr gut, sehr wohl unterscheiden. Worum es geht, was wichtig ist. Es wird sehr, sehr windig. Die Frage ist, wie gehst du mit diesem Wind um? Stellst du dich gegen ihn oder lässt du dich von ihm lenken und leiten? Die perfekte Lösung, sie kommt. Manch einer von euch hat es erreicht und hat mehr als genug auf der Seite und muss nicht mehr arbeiten. Beziehungsweise der Jobwechsel das höhere Income, um sorgenfreier zu leben. Und wie gesagt, falls ihr tatsächlich ein Wasserzeichen an eurer Seite habt mit gesundheitlichen Problemen, diese dürfen im Mai gelöst werden. Dann ein Guckloch. Muss nicht das klassische zwischen den Brettern sein oder im Türschloss. Kann auch ein Fernglas sein. Ihr schaut hindurch. Ihr traut euch, nachdem ihr die Innenschau abgehalten habt. Und schaut in andere Welten. Euch noch unbekannte Welten. Doch ihr seid so fasziniert. Ihr bekommt das Geschenk durch jemanden, der eine sehr, sehr hohe Bewusstseinsebene hat, dessen Tools anzuwenden, einen Vorgeschmack zu bekommen auf das, was euer Alltag werden kann, wenn ihr möchtet. Für diejenigen, wie gesagt, die in den Wald gehen, im Wald übernachten, sei es im Zelt, in der Hütte, wo auch immer. Ihr macht euch Sorgen um die Liebe, wird sie warten, wird sie euch dort erreichen? Ja, sie wird. In kurzer Hand kommt die Liebe mit. Die Liebe, euer lichter Schatten. Wir machen weiter im Extended. Die Reise, die ihr unternehmen werdet. Das Beste, was ihr tun könnt. Wir sehen uns gleich. Wir freuen uns. Ciao.